Liebe liegt in der Luft. Und bei uns auch auf den Fingernägeln. Wie einfach das geht, zeige ich dir jetzt. Auf deinen vorbereiteten und verlängerten Nagel trägst du zuerst eine dünne Schicht Grundiergel Ultra Bond aus der Jolifin Laveni Serie auf. Das Grundiergel härtet in 60 Sekunden im Dual UVA LED Lichthärtungsgerät Power aus. Modelliere danach deinen Aufbau mit dem Jolifin Laveni Fiberglas Gel Make-Up Medium und lass wieder aushärten. Anschließend entfernst du die Schwitzschicht mit Cleaner und feilst den Nagel in Form. Die groben Pfeilspuren glättest du mit einer Bufferfeile. Sobald du den Pfeilstaub gründlich abgebürstet hast, zeichnest du ein Herz mit dem Jolifin Laveni Shellac Super Bond für Transfer Nagelfolien in die Nagelmitte. Verwende dafür einen Fineliner-Pinsel. Lass wieder aushärten und drücke die Jolifin Transfer Nagelfolie XL Chrome Red direkt in die Schwitzschicht. Ziehe die Folie danach ruckartig ab. Ist das Herz danach noch nicht lückenlos ausgefüllt, wiederholst du den Vorgang einfach nochmal. Mit dem Wet Look Farbgel Spicy Red malst du jetzt einen Stiel an das Herz. Lass wieder aushärten und überziehe den Nagel mit dem Supermatt Versiegelungsgel ohne Schwitzschicht. In das feuchte Gel legst du noch einen der Strasssteine 1700 Stück Dark Rosé. Danach lässt du ein letztes Mal aushärten. Hast du dich auch direkt in dieses Design verliebt? Dann wünsche ich dir ganz viel Spaß beim Selbermachen. Bis bald, deine Anna. Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück.